Vorsicht! Rechts 2, sehr lang, unter Brücke, Handbremse. Rechts 4, lang. Rechts 3 und 60, links 3. Dann rechts 3, in links 3 und links 3, 80, links 2. Links 4, in rechts 2, Handbremse, auf Asphalt. Links 4, dann rechts 4. 60, Bodenwelle, öffnet sich, 150. Vorsicht, links 3, in rechts 3. Rechts 4 und 80. Dann rechts 6, in links 4, 100. Mittig halten. Vorsicht. Rechts 2, auf Schotter. Dann links 3 und 40, Abzweigung rechts abbiegen. Und links 2, rechts 5, scharfe Kurve 3, in rechts 5. Dann links 5, in rechts 6, mittig halten. Über Brücke, 40. Links 5, dann rechts 4 und 60, rechts 4 und rechts 3, links 3, in rechts 3. Dann rechts 2, Haarnadel links, Handbremse. Rechts 6, in links 6. Und Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Haarnadel links, Handbremse. 40. Rechts 3, in links 3. Und rechts 4. Links 4. 40. Rechts 5. 80. Rechts 5, in links 3. Verengen. Rechts 3, in Haarnadel links. Handbremse. Haarnadel rechts. Handbremse. Links 3, in rechts 4. Vorsicht. Links 2, dann rechts 3. Links 3, in rechts 2, dann Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, 300, öffnet sich, Ziel.